Fuck. Ende November über die Alpen fahren klingt nach einer schlechten Idee. Und genau deswegen habe ich es gemacht. 520 Kilometer nonstop über verschneite Pässe. Warum? Gute Frage. Vielleicht, weil Vernunft noch nie meine Stärke war. Oder weil da jemand in Italien auf mich wartet. Wenn man im Winter eine Alpenüberquerung plant, gibt es eigentlich nur eine Reaktion. Ist das jetzt echt dein Ernst? Bist du jetzt eigentlich komplett bescheuert? Und weil ich das so oft gefragt werde, kann ich das mit einem klaren Ja beantworten. Eigentlich möchte ich nur nach Italien zu meiner Freundin. Wir haben uns kennengelernt, als ich nach Marokko gejoggt bin. Lange Geschichte. Kurz zusammengefasst, ich bin schlecht darin, Dinge normal zu machen. Klar könnte man jetzt einfach mit dem Zug fahren, aber ich habe ja auch nicht ewig Zeit. Einen wunderschönen guten Morgen. Es geht los ja in Füssen und ja, hier ist auch schon relativ viel Schnee. 520 Kilometer stehen an, die ich jetzt am Stück fahren will. Deswegen bin ich relativ früh losgefahren. Was ich dabei habe, zeige ich euch jetzt. Und zwar habe ich hier genau mein Fahrrad. In der Cyclite Aerobag sind drin Riegel. Da habe ich kleine Snacks noch drin und da kommt die GoPro normalerweise rein. Hier drin in der Rahmentasche ist der Akku für das Licht. Flickzeug, Ersatzschlauch, Ladegerät, so ein Krempel. Und in der Satteltasche habe ich drin einfach noch einen Fließpulli und so Fertiggerichte habe ich mir mitgenommen. Ja, das muss reichen. Und mal gucken, 24, vielleicht 30 Stunden habe ich vor, in Italien zu sein, meine Freundin besuchen. Ja, ich würde sagen, auf geht's. Die ersten Kilometer sind noch ruhig, die Beine frisch, die Motivation hoch. Die Kälte, nun ja, sie ist da und sie bleibt. Eine Sache habe ich vergessen zu erwähnen, und zwar habe ich noch einen Rucksack dabei. In dem Rucksack ist drin ein Laptop, weil ich in Italien ein bisschen arbeiten will. Und ich habe noch die Drohne eingepackt. Genau, die beiden Sachen habe ich vergessen zu erwähnen, die sind im Rucksack. Und selbstverständlich habe ich auch Spike-Reifen am Start, denn die braucht man hier. Ich wurde ja gefragt, was ich mache, damit mein Wasser nicht zufriert. Denn damit hatte ich zu kämpfen in den Karpaten. Und jetzt habe ich dazugelernt, ich habe hier Cola reingefüllt und die Cola noch zusätzlich mit Zucker gezuckert. Weil je mehr Zucker drin ist, desto später gefriert es. Und ja, die Cola fängt auch langsam an zu gefrieren. Aber man kann noch draus trinken und ja, das Wasser wäre wahrscheinlich schon vor 3 oder 4 Stunden durchgefroren gewesen. Die Cola ist immer noch zu 95% flüssig. Insofern ist das so ein kleiner Trick. Ja, abgesehen davon muss man dazu sagen, dass man bei den Temperaturen jetzt auch nicht wirklich schwitzt. Und ja, das ist jetzt auch nicht so das Problem. Also ich habe auch gar nicht das Bedürfnis, so super viel zu trinken. Wenn ich nach 100 Kilometern in ein Café komme, dann reicht das im Zweifel auch.
Alter. Alter. Der Schnee ist ja echt. Da bringen die Spikes auch nichts. Ich will mich ja nicht beschweren, aber die Radwege hier, Alter, schaut euch das mal an. Allein wie tief ich mit dem Fuß drin stecke, also der Fuß ist ja komplett drin. Das ist hier echt, oh, ist schon schwierig hier den 30er Schnitt zu halten, so muss ich sagen. Alter, das wird, ja, ich habe jetzt keine Schlafsachen mit, ne? Ja, passt schon. Ich hoffe mal. Das weiß nicht, ey, so ohne Zelt ist jetzt vielleicht doch blöd. Aktuell haben wir hier minus 14 Grad. Ich bin gespannt, wie es nachts wird, wenn es tagsüber schon so kalt ist. Aber gut, dafür bin ich ja hier, ne? Nur, ja, Wege, ist alles ein bisschen glatt, aber geht schon. Wir haben minus 16 Grad und der Trick mit der Cola ja, hat nicht funktioniert. Also die ist durchgefroren. Ja, geil. Schade. Jetzt habe ich ein Problem. Geil. Ah, fuck. Gut. Falls ihr auch vorhabt, eine Alpenüberquerung zu machen, würde ich da eher vorschlagen, Richtung Dezember zu gehen, weil das Problem ist, alles hat geschlossen. Jedes Café, jede Wirtschaft hat zu. Die machen erst am 20. Dezember auf. Ich habe mich gerade aufwärmen können in einer Bar, die hatte offen, die einzige. Ja, ich habe mich echt voll gefressen. Jedenfalls kamen Fragen auf zum Thema Motivation und wie hält man auf langen Strecken durch. Und da wollte ich so ein paar Tipps euch mitgeben, wie ich das Ganze angehe. Also das erste ist, ihr braucht ein starkes Warum. Ihr braucht einen Grund, warum ihr das macht, irgendwas, wo ihr lange darauf hinarbeitet. Wenn ihr jetzt einfach nur sagt, ja, ich will es mal versuchen, dann wird das nichts. Also wenn ihr schon nur von einem Versuch ausgeht vor dem Start, ja, dann wird es halt bei einem Versuch bleiben. Das heißt, das ist alles Kopfsache und ihr braucht einfach einen guten Grund. Bei mir ist das jetzt der Fall, ich habe mich mit meiner Freundin verabredet und sie hat jetzt auch schon das Hotelzimmer gebucht. Dementsprechend habe ich eine Deadline und wenn ich zu spät komme, dann hängt der Haussegen aber schief. Das ist meine Motivation. Zum anderen ist es immer ganz cool, sich auch das Ganze zu visualisieren, wie das ja später aussehen kann, wenn man es dann geschafft hat. So der Moment, wenn man die 500 Kilometer gepackt hat, wie man sich freut. Oder auch einfach, wenn es noch so bekloppt ist und man sich währenddessen denkt, ey, warum mache ich das eigentlich? Dann ja, hilft es auch daran zu denken, was für eine coole Geschichte man dann im Nachhinein zu erzählen hat. Und ja, das sind dann einfach so Sachen, die mir dann vielleicht doch nochmal so einen Stups geben, doch nicht aufzugeben, sondern weiterzumachen. Und sozialen Druck aufbauen.
Ich habe das zum Beispiel jetzt so gemacht, dass ich irgendwie, keine Ahnung, 20 Insta-Stories gemacht habe gefühlt, wo ich mein Vorhaben schon angekündigt habe. Ja, wenn ich jetzt einen Rückzieher mache und keinen guten Grund liefern kann als Ausrede, dann stehe ich blöd da. Das heißt, sozialen Druck aufbauen ist halt auch so ein Ding, was ja, einen dann doch dazu motiviert, weiterzumachen. Wenn du im Winter über die Alpen fährst, willst du dich auch nicht noch um eine schleifende Kette kümmern müssen. Und deswegen fahre ich das Kettenwachs von Optimize. Vor meiner Abfahrt habe ich mich selbstverständlich dazu entschlossen, die Kette heiß zu wachsen. Und dieses Heißwachs hier, das hält die 500 Kilometer selbst im Winter locker durch. Das letzte Mal hat dieses Heißwachs hier sogar 800 Kilometer durchgehalten. In dem Automatic Wax Cooker habe ich jetzt 2 von diesen Blöcken hier reingemacht. Das ist etwas weniger als in so einer Verpackung hier drin ist. Und theoretisch müsste man die Kette vor dem Wachsen entfetten. Das kann man sich aber sparen, wenn man stattdessen ein wenig von diesem Degreasing Additive hineingibt. Und dann kann man eine neu gekaufte, fettige Kette auch direkt wachsen, ohne sie vorher zu entfetten. Und das Ganze funktioniert super einfach. Und zwar stellt man das Ganze hier auf ein Programm, Automatik, drückt Start. Und das Temperaturprogramm läuft automatisch ab. Das heißt, man muss nur die Kette reintun und irgendwann fängt das Gerät an zu piepen und sagt, jo, ist ready. Dann können wir die Kette auch schon rausnehmen. Und wenn wir die rausgenommen haben, ja, dann lassen wir die einfach ein bisschen abkühlen. Und ja, dann können wir die auch schon am Fahrrad montieren. So einfach kann es gehen. Und weil das hier so einfach in der Bedienung ist, würde ich euch den Automatic Wax Cooker empfehlen. Super easy, aber theoretisch kann man darauf verzichten. Man kann die Kette auch in einem ganz normalen Kochtopf wachsen. Den Kocher braucht man jetzt nicht unbedingt, aber der macht einiges einfacher. Die Kette bleibt komplett sauber, weil sich kaum Schmutz oder Dreck ablagert. Ja? Selbst nach vielen Stunden durch Schnee und Eis bleibt alles super leichtgängig und geschmeidig. Auf längeren Touren kannst du unterwegs auch einfach mit Flüssigwachs nachschmieren. Und hier habe ich an der Stelle auch noch einen Geheimtipp für niedrige Temperaturen. Denn von Optimize gibt es jetzt das neue Indoor-Wachs. Das ist zwar jetzt nicht mit Optimize abgesprochen, weil eigentlich ist dieses Produkt nur für Indoor geeignet, für den Rollentrainer. Dafür ist es gedacht. Und es krümelt einfach nicht so stark, weil es einfach ein bisschen viskoser ist. Es hat einen niedrigeren Schmelzpunkt. Aber genau diese Eigenschaften kommen bei Minusgrade zugute, weil das Wachs eben nicht ultra hart und krümelig wird, sondern auch bei Minusgraden die perfekte Konsistenz bekommt. Und das ist dann nochmal so mein Geheimtipp für Minusgrade. Kann man unterwegs einfach nachschmieren, aber wenn man draußen ist bei Minusgraden, kann sein, dass die Flasche hart wird. Ich würde das dann halt eher abends im Hotel nachschmieren und über Nacht trocknen lassen. Dann funktioniert das wunderbar. Wenn man im Winter zeltet, vielleicht doch nicht ganz ideal. Aber für eine Bikepacking-Tour im Winter mit Hotelübernachtung 1A. Mit dem Rabattcode Patrick10 kannst du übrigens auch nochmal 10% sparen. Dieser Rabattcode gilt allerdings nur für die nächsten 30 Tage. Ja, ich bin hier oben auf dem Pass am Reschensee. Ja, schön hier der See, ne? Ja, ich sehe genauso viel wie ihr gerade. Ich wollte ja echt den Radweg nehmen, ne? Aber ja, wird's wohl doch die Bundesstraße. Wenn du im Winter nachts die Alpen überquerst, lernst du schnell 2 Dinge. Erstens, dein Licht ist dein bester Freund. Zweitens, danach kommt schon die geistige Stabilität. Die Nacht frisst dir die Energie aus den Knochen. Alles ist schwarz, Stille. Nur das Knirschen des Spikes unter dir. Und während du pedalierst, denkst du nach. Nicht über große philosophische Dinge, eher über Lebensentscheidungen. Zum Beispiel: Warum mache ich das? Eigentlich ist bergab der entspannte Teil, aber nicht im Winter. Fuck. Jo, Leute, ein weiterer Tipp fürs mentale Durchhalten ist einfach Willenskraft zu trainieren. Das kann man tatsächlich machen, indem man auch im Alltag sich immer wieder dazu überwindet, Sachen zu machen. Also wenn es regnet, das Wetter schlecht ist, einfach trotzdem mal eine Runde joggen gehen.
Oder vielleicht am Ende der schönen warmen Dusche doch nochmal das Ding nach links stellen und sich eine kalte Dusche gönnen. Also es sind oft so diese Kleinigkeiten, mit denen man halt Willenskraft trainieren kann. Aber hinterher hilft einem das, ja, generell sich einfach mehr durchzubeißen, auch wenn es etwas komplizierter wird. Also ruhig mal im Alltag bewusst unbequeme Sachen in Kauf nehmen. Dann ist es später nicht ganz so hart. Und ja, ich weiß, die Nacht kann sehr hart sein. Also es ist halt kalt, dunkel, man sieht nichts. Aber die Nacht hat auch Vorteile. Es gibt wenig Autoverkehr. Und irgendwie ist es geil, wenn man am Morgen dann den Sonnenaufgang erlebt, ne? Außerdem muss man sich eine Sache vor Augen halten. Aufgeben ist nachts keine Option. Weil wenn ihr, angenommen, ich würde jetzt hier stehen bleiben, wie komme ich nach Hause? Nachts fahren keine Züge, aber vielleicht bin ich irgendwo in der Pampa, wo gar keine Züge sind. Bei vielen Hotels macht die Rezeption auch um 22 Uhr dicht. Also irgendwie ist halt schwierig, ne? Das ist halt, also nachts aufzugeben ist halt ein krasser logistischer Aufwand und halt viel komplizierter als einfach weiterzufahren und bis zum Morgen zu warten. Ja, also nachts aufzugeben ist schon logistisch echt, echt nicht das Optimale. Deswegen nachts niemals aufgeben. Und eigentlich ist Nachtsfahren ja auch ganz geil. Ja? Also ganz ehrlich, das hat was. Ja, also das sind nochmal so zwei Dinge, die man sich vor Augen halten sollte. Dass man sich nachts einfach mal ein bisschen durchbeißen muss. Einfach aufgrund dessen, weil Plan B eigentlich keine Option ist. Also aufgeben ist halt, ja, ist halt die Frage. Und dann, ne, das ist dann immer das Komplizierte. Deswegen ist es viel einfacher, einfach weiterzumachen. Definitiv die bessere Option. Ich wünsche euch schon mal eine gute Nacht. Ich fahre jetzt einfach durch, weil es wird saukalt. Und der Akku von der GoPro macht nicht mal lange. Ja, der muss erstmal aufgewärmt werden. Boah, mein Mund, ey. Ja, wir sehen uns morgen früh. Unten im Tal wird es minimal wärmer, also eher so -2 statt -20 Grad. Der Körper ist müde, der Kopf auch. Der Hintern denkt über Kündigung nach, aber Kilometer sind Kilometer und irgendwann verschwemmen sie. Du trittst nur noch monoton, stur, aber konsequent, weil Aufgeben einfach keine Option ist. Ja, Leute, ich bin müde und ja, noch so ein weiterer Tipp, ne? Also viele fragen mich, wie ich auf so langen Strecken motiviert bleibe. Und ganz ehrlich, Motivation habe ich keine mehr. Motivation ist ganz cool, um ins Starten zu kommen, um ins Machen zu kommen. Wenn man sich was vorgenommen hat, einfach um damit anzufangen, da braucht man Motivation. Aber das, was danach kommt, ist Disziplin. Einfach dann weitermachen, selbst wenn man gar keinen Bock mehr hat. Also Durchhaltevermögen und Disziplin, das ist halt eigentlich das, was man braucht. Und ganz ehrlich, Motivation verfliegt relativ schnell. Motivation ist eher so eine anfängliche Euphorie, ja, die aber, ich weiß nicht, wenn man irgendwie für sowas wie Badlands, als ich dafür trainiert habe, ja, da war ich die ersten 2 Wochen motiviert. Danach hatte ich aufs Training auch gar keinen Bock mehr. Das, was danach kam, war Disziplin.
Ja, also das ist halt auch etwas, was man vielleicht trainieren sollte, auch im Alltag, indem man einfach Sachen macht, die man eigentlich gar keinen Bock mehr hat. Einfach, ja, es ist Kopfsache. Ja, kleine Planänderung. Ich bin jetzt in Roverto und wollte hier eigentlich ja, nach rechts abbiegen Richtung Gardasee. Aber es fängt jetzt ein bisschen an zu regnen. Es ist stellenweise nebelig und zwischendurch hat es ein bisschen geschneit. Ich habe gehört, da ist der Verkehr sehr stark. Also da sind sehr, sehr viele Autos direkt am Gardasee. Und bei dem Nebel habe ich halt echt keinen Bock, da übersehen zu werden, weil einen Radweg soll es da nicht geben, habe ich gehört. Ja, das ist mir bei dem Wetter verkehrstechnisch etwas zu riskant, deswegen skippe ich den Gardasee. Ja, schade. Ja, was soll man machen? Na gut. Und noch eine Sache, auf die ihr euch vorbereiten müsst, wenn ihr so eine Tour macht, ist damit zu rechnen, dass es euch schlecht gehen wird. Also mentale Tiefs gehören dazu. Gerade wenn es so wie jetzt auch noch anfängt zu regnen, hat man gar keinen Bock mehr. Hände nass, keine Ahnung, ey. Ist alles ein bisschen blöd. Aber das gehört dazu. Das ist part of the game, ey. Deswegen macht euch da keine falsche Illusion. Rechnet einfach von vornherein damit, dass es euch schlecht gehen wird. Ihr müde sein werdet und keinen Bock mehr habt. Das gehört dazu. Ja, ansonsten, was es mir immer einfacher macht, sind kleine Zwischenetappen. Also ich denke jetzt nicht daran, wenn ich losfahre, das sind jetzt 500 Kilometer bis zum Ziel. Ich denke mir so, ey, das sind noch 50 Kilometer bis zum nächsten Café. Das sind jetzt noch 20 Kilometer bis zum Gardasee. Ne? Und was sind noch 20 Kilometer? Das ist eine kleine Feierabendrunde, ne? Das ist so ein bisschen der Trick. Und wenn ihr keinen Bock mehr haben solltet, dann denkt euch einfach, Alter, komm, 5 Minuten mehr. 5 Minuten mehr gehen immer noch. Ja, aber das summiert sich auf und plötzlich ist der halbe Tag vorbei. Ja, das sind noch so die Tricks, die einem dabei helfen können, den Tag zu überwinden. Fast am Ziel. Ah. Baut euch ab und zu eine Belohnung ein. Ich habe zum Beispiel gesagt, dass wenn ich die 500 Kilometer voll mache, halte ich an und gönne mir einen Müsli-Riegel. Vorher stoppe ich nicht. Das ist meine kleine Belohnung. Ansonsten, ey, redet euch positiv zu. Ihr schafft das und immer schön, ja, einen ruhigen Rhythmus beibehalten. Immer nicht aufhören, aber auch nicht Gas geben. Immer einen ruhigen, schönen Rhythmus beibehalten. Die letzten Kilometer sind die härtesten, weil du weißt, dass das Ziel nahe ist, aber dein Körper eigentlich längst im Streik. Jeder Tritt ist ein Argument gegen die Vernunft. Jeder Atemzug der Beweis, dass Willenskraft manchmal stärker ist als die Sehnsucht nach Komfort. Hey!
Und falls du denkst, dass du sowas selbst niemals schaffen würdest, dann liegst du damit komplett falsch. Denn auch du kannst mehr, als du dir aktuell vielleicht zutraust. Ja, falls du wissen möchtest, wie ich das Training für solche Ultratouren in meinen Alltag integriere, dann schau doch hier in diesem Video vorbei. Und wenn du dich dafür interessierst, welche Klamotten ich im Winter anziehe, dann könnte das Video hier unten für dich interessant sein. Wir sehen uns dann beim nächsten Mal und ciao, ciao.